Ja, welcome back to Let's Play Minecraft. Wir sind gsi, ah ja, Stege bauen. Machen wir grad da nicht. Oder doch eine früher. Eine früher. Ich habe nämlich die Idee, die mache ich meistens bei meinen Häusern, wenn es ein größeres werden soll. So, dann gehen wir mal da hoch. Da machen wir auch noch einen. Da eine, da eine, da eine. So, und dann gibt es eine schöne Decke oder einen zweiten Stock. Die Fackel nehmen wir mal weg. Han, zack, schon wieder Hals. Sorry for that. Dann machen wir mal eine Türe. Und etwas für Minecraft-Anfänger. Stein da. Wir machen uns. Okay. Wer da der Anfänger ist. Zuerst müssen wir's. Ah, es geht genau auf. Geil. Gut. Ja, sehen's denn? Kleine Überraschung. Und da ein bisschen Kohle haben wir ja. Und zwar tun wir jetzt Stein schmelzen. Aus denen machen wir dann eine Bodenplatte, eine schwere aus Stein. Und nur mehr können aufmachen und Monster nicht. Das soll ja bekanntlich praktisch sein. Weil man kann auch eine hölzige machen und dann kommen die Monster mal rein und sagen Hallo. Nein, es geht auch bei den Steinigen, dass Monster kommen. Aber ja, es passt einfach gerade zu dem da. Und irgendwie passt mir da auch nicht so da. Mal gerade weg da. So, und da noch, und da noch. Und da noch. Da können wir ja dann noch eine kleine Stege bauen. Ich finde, es sieht schon hübsch aus. Machen wir da noch ein Schild an. Dann ist das perfekt. Und der Baum noch weg. Der stresst mich nämlich jetzt gerade. Axt, Axt. So, dann haben wir aber gerade wieder was für unsere Holzvorräte gemacht. Geht das schneller? Nein, okay. Ja. So, ein bisschen Erde. Tut das noch stehen? Oh mein Gott, Zombies und Skelett. Ja. Den nehmen wir noch mit. Dann gehen wir da wieder rein. Oh mein Gott. Ja. Warte, Stein, Stein. So, das sind jetzt Clean Stone, die sogenannte Clean Stone. So, Pressure Plate heißt der Teil. Bodenplatte. Da machen wir die nämlich da rein. Und jetzt, wenn man da kommt, tack, Türe offen und wieder zu, automatisch. Und jetzt, wenn man reingeht, tack, Türe zu. Ha, da ist doch geil. Haben wir jetzt da, ja, da haben wir Fackeln. Ja, so. Jo. Machen wir mal ein bisschen weiter am Haus. Da sieht auch noch scheiße aus, da auch, da auch. Und dann die werfen wir auch noch weg da. Noch ein bisschen ein breiteres Feld. Hui, Schäfli da unten. Wow. Gut, wir brauchen unbedingt Glas. Dann machen wir da noch eine. Dann machen wir da eine und da eine. Machen wir da eine. So. Und jetzt machen wir da schöne Kerze hin, damit das Ganze auch mal ein bisschen heller wird. So. Mir gefällt's. Später vielleicht auch mit Lava, also ist eine Glasscheibe davon. Das sieht jetzt noch ein bisschen geil aus. Ein kleiner Tipp von mir. So, wow. Der Stein da, da machen wir alles noch zur Clean Stone. Wir müssen, glaub mal, in unser altes Haus zurück und die Sachen holen. Dann craften wir uns doch grad noch eine große Truhe. Eins, zwei, so. Dann haben wir zwei. Die haben wir da eine große Truhe. Da der Dreck, da hier, der Gravel. Das Holz lassen wir mal. Die könnten wir jetzt gerade noch bröteln da. Ein bisschen blöd, dass man da nicht mehr kann jetten, das ist ein bisschen scheiße. Moment, jetzt warte ich noch rasch, bis der fertig ist. Oh, wir haben noch ein bisschen Glas. Supi. Dann wir auch noch da hier. Und ich glaube, da hinten tun wir noch ein bisschen mehr abbauen. Jetzt kann ich da alles haben. So, kann ich da auch alles haben. Da kann ich nicht haben. Dann hüpfen wir mal da rüber. Ich mach's schon wieder unter mir graben, ich weiß, aber egal. Nein, da tun wir. Da können wir einen kleinen Eingang dann bauen zu unserer Haupthöhle. Und da jetzt noch ein Pilz, den nehmen wir auch mit, aus dem können wir feine Suppe machen. So. Da hängt auch noch einfach. Oh mein Gott, hey. Die Lachs gehen ja gar nicht. Ja. Ich weiß, manchmal lagt's und das ist auch scheiße. Und ich würde ja gern wegmachen. Aber es ist halt so. Dann legen wir das Ganze nochmal tiefer. Oh, und unsere Spitzhacke ist auch schon wieder im Arsch. So. So. Erde. Auch noch weg. Wow, okay. Den machen wir auch noch. Kein Tabel. Nein. So, besser. Und wir kommen jetzt wieder da oben. Shit. Egal. Machen wir mal zwei an. So. Kommen wir da wieder hoch. Und da die Wand machen wir, glaub, bis da weg. Ah nein, bis da. Lange. So. Da weg da. Dann machen wir nämlich da eine schöne Glaswand. Eine. So, so, so. Lange ja eh nicht, aber den Anfang können wir machen. Dann müssen wir auch noch weg da. Cobblestone. Ja, am Anfang. Ich habe immer ein bisschen Probleme mit Stein. Ich weiß auch nicht, warum. Ich gehe einfach zu wenig gerade in die Mine. Wenn wir da eine Tür machen. Ja. Machen wir dort auch noch eine Tür rein. Und dann verschwinden wir mal von da. Fürs Erste. Dann machen wir da noch eine rein. Von außen lieber. Ja. Improvisierte Stege. So. Cool. Wow. Einfach geile Aussicht. Da nehmen wir rasch den raus und den hier. Und jetzt gehen wir. Komm. Let's go. Der Baum ist weg. Die da unten müssen auch noch dran, glaube ich. Oh. Ja, der war dämlich gewesen. So. Wir haben ja genug Essen. Dann let's go. Und einen Weg runter brauchen wir dringend. Sonst ist das nämlich kacke. Ich weiß, ich habe Kohle gesehen, aber ich baue. Oh, im Geheimgang. Oh, ich glaube noch ein kleines Loch. Let's go. Kaktus, der passt auch schön. Und viel Blumen. Ja. Es laggt wieder ein bisschen. Oh mein Gott, ich habe noch einen Zombie gehört. Irgendwo. Egal. Sie kommt am Boden. Und da könnte man aber wieder ein paar Bäumli setzen. Setzen wir da ein paar Bäumli an. Da nice, da nice, da nice. Ja, gern Baumlandschaften, wenn sie nicht zu nahe sind. So, und jetzt sind wir. Oh mein Gott. Ja, den Baum da müssen wir nochmal wegmachen. So, in unserer Truhe haben wir. Da nehmen wir sicher mit, da nehmen wir mit, da nehmen wir mit. Sulfur, okay. Heißt einfach. Ah, jetzt auch noch nie gesehen. Da ist ja Schwarzpulver. Der Kaktus. Ja. Federn. Ja, nehmen wir auch mal mit. Und da haben wir auch noch Kohle drin. Ich glaube, den nehmen wir auch grad mit. Und so. Ja. Dann füllen wir da auch noch grad auf. Das sieht da kacke aus. Ja, ich weiß, ich schummle, aber egal. Das Schwertli. Den Baum müssen wir noch wegmachen. So. Passt zwar zu dem, aber ich würd, dass man da Häusli sieht von weitem. Jo. Und jetzt als nächstes tun wir Sand abbauen. Jawohl. Für unsere Glaswand. So. Sand, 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 Sand. Ja, Sand, Sand, Sand. Sollte ein bisschen passen. Die Landschaft. Haben wir da ein bisschen Power Sanding. Nein, das ist anti-englisch. Wow. Fuck, man. Verschreck mich doch nicht. Irgendwo da ist eine Höhle. Okay. Irgendwo ist eine Höhle. Sehr wahrscheinlich irgendwo da. Wow. Oh! Yes! Geil! Hammer! Okay. Sollen wir grad markieren. Sonst latschen wir da noch rein. Und der Zombie dort unten verreckt. Dank dem. Licht. Und weg ist er. Jetzt da unten. Nö, man sieht nichts weiteres. Okay. Wenn wir da oben sind, beende ich das Let's Play auch schon wieder. Also der Part. Weil wir haben bereits schon wieder fast 14 Minuten. Und sonst komme ich mit dem Konvertieren nicht mehr nach. Ich habe ja auch noch ein Real Life. Neben Minecraft. Auch wenn man's fast nicht glaubt. Ey. So. Und da machen wir jetzt unsere Stege noch was schön. So. Nehmen wir da noch den Schinken. Und den machen wir noch da rein. Und da rein tun wir jetzt den Sand. Dann tun wir oben rein grad noch den zweiten. Nein, nehmen wir da. Und da tun wir auch noch ein bisschen Sand rein. Dann die Hälfte weg. Da rein. Ja. Gut. Bis zum nächsten Mal. Wir sind recht weitergekommen. Ich finde, unser Haus könnte wirklich geil werden. Ich hoffe es zumindest. Wir werden dann natürlich noch ausbauen. Jo, bis zum nächsten Mal. Bye bye.